So, Leute, Vorbereitung Zürich Game Show. Der Kleine fährt. Wir sind. Kallax, da, schau. Was machen wir? Wir suchen Pflanzen. Wo ist der Zettel? Ich kann den Zettel. Wir haben gefunden, was wir suchen, im Prinzip. Zeig mir schnell da. Ja, Zeig ich drehe schon die Cam um. Weißt, wenn ich will, wenn ich so mache, dreht die Cam. Nein, jetzt habe ich das Foto gemacht. Das ist aber auch cool. Du, das geht so nicht. Ja, aber das musst du doch da. Dann tust Weißt du was, ich drehe auf das ganze Handy. Nein, dann ist es auf dem Kopf. Wir sind schon ein Moment da drin. Wir haben, glaube ich, gleich viel Bock auf die Aktion. Blödes Sieg. Und ist ja gut. Bist du wieder zufrieden? Hast du mich wieder gern? Schön. So, ne? Es kommt noch mehr, aber das ist schon mal ein Anfang. Jetzt das Zeug einladen. Oh, scheiße. Keine. Film mein Schild. Film Zahlen beim Schild. Handy. Mega gute Idee. Sorry, gell? Oben. Hammer. Sehr gut. Oben. Haben wir gut gemacht wie immer. Alles klar, sind wir gegangen? Ja. Okay. Telefon. So. Okay, bam, eingeladen haben wir das Zeug. Habe ich. Alles klar, und ab, heim. Langsam sind wir im Stress, Digga. Echt. Ich habe das Gefühl, ich habe etwas vergessen. Ich kann schwören, irgendetwas habe ich vergessen, aber ich hasse das Gefühl. Irgendetwas fehlt.